Farben Snow is white. Der Schnee ist weiß. The sun is yellow. Die Sonne ist gelb. The orange is orange. Die Orange ist orange. The cherry is red. Die Kirsche ist rot. The sky is blue. Der Himmel ist blau. Der Himmel ist blau. The grass is green. Das Gras ist grün. Das Gras ist grün. The earth is brown. Die Erde ist braun. Die Erde ist braun. Die Wolke ist grau. The tires are black. Die Reifen sind schwarz. What color is the snow? White. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. What color is the sun? Yellow. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. What color is the orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange. What color is the cherry? Red. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Rot. What color is the sky? Blue. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. What color is the grass? Green. Welche Farbe hat das Gras? Grün. Welche Farbe hat das Gras? Grün. What color is the earth? Brown. Welche Farbe hat die Erde? Braun. Welche Farbe hat die Erde? Braun. What color is the cloud? Gray. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. What color are the tiles? Black. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz.